Bin Traditionalist. Aber ich will das Modernste. Ich will das Kleinste. Schmuck, Diamanten. Toll. Ich will das Günstigste. Das Risiko ist ein Teil vom Leben. Ich will das ganz Normale. Von gemütlich bis superschnell. Für jeden das richtige Swisscom DSL-Angebot. Jetzt in Ihrem Swisscom Shop und im Fachhandel.